Riesenkranz Zu Ehren der Wunde des linken Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Zu Ehren der Wunde der rechten Seite Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Erschaffer von Himmel und Erde Und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist Geboren durch die Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus Gekreuzigt, gestorben und begraben Hinabgestiegen in das Reich der Hölle Am dritten Tag auferstanden von den Toten Aufgefahren in den Himmel Er sitzt zur Rechten Gottes des Allmächtigen Vaters Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten Ich glaube an den Heiligen Geist Die heilige katholische Kirche Gemeinschaft der Heiligen Vergebung der Sünden Auferstehung der Toten Und das ewige Leben Amen Vater unser, der du bist im Himmel Geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich Dein Wille geschehe Wie im Himmel, so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigern Und führe uns nicht in Versuchung Sondern erlöse uns von dem Übel Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Der in uns den Glauben vermehre Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesnahme Jetzt und in der Stunde Unseres Absterben Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Der in uns die Hoffnung stärke Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesnahme Jetzt und in der Stunde Unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Der in uns die göttliche Liebe entzünde Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesnahme Jetzt und in der Stunde Unseres Absterbens Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn Und dem Heiligen Geist Es war im Anfang So auch jetzt und aller Zeit Und in Ewigkeit Amen Vater unser, der du bist im Himmel Geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich Dein Wille geschehe Wie im Himmel, so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen Und führe uns nicht in Versuchung Sondern erlöse uns von dem Übel Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus Der für uns Blut geschwitzt hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns, arme Sünde Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme Jetzt und in der Stunde Unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus Der für uns Blut geschwitzt hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns, arme Sünde Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme Jetzt und in der Stunde Unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus Der für uns Blut geschwitzt hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns, arme Sünde Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme Jetzt und in der Stunde Unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus Der für uns Blut geschwitzt hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns, arme Sünde Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme Jetzt und in der Stunde Unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus Der für uns Blut geschwitzt hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns, arme Sünde Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme Jetzt und in der Stunde Unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus Der für uns Blut geschwitzt hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns, arme Sünde Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme Jetzt und in der Stunde Unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus Der für uns Blut geschwitzt hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns, arme Sünde Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme Jetzt und in der Stunde Unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus Der für uns Blut geschwitzt hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns, arme Sünde Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme Jetzt und in der Stunde Unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus Der für uns Blut geschwitzt hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns, arme Sünde Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme Jetzt und in der Stunde Unseres Absterbens Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus Der für uns Blut geschwitzt hat Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns, arme Sünde Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken Deine Liebesflamme Jetzt und in der Stunde Unseres Absterbens Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn Und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang So auch jetzt und aller Zeit Und in Ewigkeit Amen O mein Jesus Barmherzigkeitsrosenkranz Ewiger Vater Ich opfere dir auf Den Leib und Bruch Die Seele und die Gottheit Deines über alles geliebten Sohnes Unseres Herrn Jesus Christus Zur Sühne für unsere Sünden Und für die Sünden der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab Erbarmen mit uns Und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab Erbarmen mit uns Und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab Erbarmen mit uns Und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab Erbarmen mit uns Und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab Erbarmen mit uns Und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden Hab Erbarmen mit uns Und mit der ganzen Welt Durch sein schmerzhaftes Leiden durch sein schmerzhaftes Leiden. Aber erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ere sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ewiger Vater, durch das schmerzvolle und unbefleckte Herz Mariens opfern wir das kostbare Blut und die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seele zu heilen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit, durch die Verdienste deiner heiligen Wunden und des kostbaren Blutes willen, Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit, durch die Verdienste deiner heiligen Wunden und des kostbaren Blutes willen, durch die Verdienste deiner heiligen Wunden und des kostbaren Blutes willen, Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste, deine heilige Wunden, um des gosbaren Blutes, Willem. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste, deine heilige Wunden, um des gosbaren Blutes, Willem. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Durch die Verdienste, deine heilige Wunden, um des gosbaren Blutes, Willem. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit Durch die Verdienste deiner heiliger Wunden um des gosbaren Blutes, Willem Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit Durch die Verdienste deiner heiliger Wunden um des gosbaren Blutes, Willem Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit Durch die Verdienste deiner heiliger Wunden um des gosbaren Blutes, Willem Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit, Amen Wenn Jesus uns frei macht, dann werden wir wirklich frei Jesus, erbarme dich unser Jesus, heile uns, Jesus, rette uns, Jesus, befreie uns Jesus, erbarme dich unser Jesus, heile uns, Jesus, rette uns, Jesus, befreie uns Jesus, erbarme dich unser Jesus, heile uns, Jesus, rette uns, Jesus, befreie uns Jesus, erbarme dich unser Jesus, heile uns, Jesus, rette uns, Jesus, befreie uns Jesus, erbarme dich unser Jesus, heile uns, Jesus, rette uns, Jesus, befreie uns Jesus, erbarme dich unser. Jesus, heile uns. Jesus, rette uns. Jesus, befreie uns. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Bleibt in meiner Liebe. Johannes 15, 9-12 Mein himmlischer Vater, durch deinen Sohn Jesus Christus, durch unseren König der Barmherzigkeit, sende uns deinen Heiligen Geist. Öffne unser Herz in deiner großen Barmherzigkeit. Verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen. Erneuere unsere Herzen. Im Glauben, in Frieden, in Liebe, auf die Fürsprache der seligen Jungfrau Maria, unsere Königin der Barmherzigkeit. Um in dir und mit dir einzubleiben. In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen. Erneuere unsere Herzen, um in dir einst zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen. Erneuere unsere Herzen, um in dir einst zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen. Erneuere unsere Herzen, um in dir einst zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen. Erneuere unsere Herzen, um in dir einst zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeihe uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen. Erneuere unsere Herzen, um in dir einst zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Liebesflamme Rosenkranz, schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. O Jesus, schaue auf die Tränen jener, die dich auf Erd am meisten geliebt. Und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Tränen deine Heiligsmutter willen, wie sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Tränen deine Heiligsmutter willen, wie sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Tränen Deiner Heiligsmutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Tränen Deiner Heiligsmutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Höre Israel, unser Herr und Gott ist der einzige Gott. Unser Herr Jesus Christus, erhöre unser Gebet. Wir bitten dich, hilf der ganzen Welt, dich zu erkennen, zu ehren und zu lieben. Jungfrau Maria, unsere Königin der Barmherzigkeit, steh uns bei, bitte für uns Sünde. Ihr Allerheiligen, besonders ihr Heiliger unserer Heimat, alle Engel, steht uns bei, bittet für uns. Heiliger Erzengel Michael, kämpfe für uns. Gnadenreiches Jesulein, Kleinkönig der heiligen Liebe. Erbarme dich, unser. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb. Uns allen deinen Segen gibt. Gut. Untertitelung des ZDF, 2020